Ich heiße Max und ich liebe Sam. Hallo, ich heiße Moritz und ich liebe Corey. Hallo, ich heiße Hansel und ich liebe Schenke. Hallo, ich heiße Gretel und ich liebe Scott. Ich bin Hexe und ich liebe das Hexenhaus. Wir finden würden Weg nach Hause. Ich habe einen Weg mit Brocken hinterlassen, den wir folgen können. Wisst ihr sicher, die Wölgen würden sie nicht essen? Lass die Vogel für mich. Hey, wo sind die Broker? Schmeckt super! Und ist gut für uns auch! Frau Jampfanfell! Du berühmter Bastard! Komm mit mir, kleiner Jungen! Würde ich Süßigkeiten bekommen? Ja, Hosensüßigkeiten! Prima! Hilf mir! Was ist los? Die Hexe hat mich gefangen. Hat dir Süßigkeiten gegeben? Ja, aber es ist nicht sehr gut. Ah, das ist schade. Wie entkomme ich? Es wird seinen Wagen flicken. Wir werden seinen Arsche auch still treten. Danke. Ja! Hey Hexe, möchtest du Ketchup für deine Wurst? Ich liebe Ketchup! No. Over here, wild beast. Oh, crikey, she spotted us. We gotta get out of here. That's so funny. You're lying. Der Ferg, hat kein Eier. Ist sehr schwul und spielt mit Feuer. Ich mochte ihm in Geschicht punchen. Das ist meiner ein nur wünschen. Carlson stehlen! Wie kommen wir hinein? Ich habe Werbendungen. Hallo! Was ist deine Lieblingsbeschäftigung? Mein ist Kindern essen. Prima! Ja. Wo ist das Armenkinderzimmer? Da hinten. Ganz klar. Ruhe, wir möchten ihn schlafen lassen. Getreide, Pennies gefunden. Gut, wir so gehen. Dwayne's here. Okay.
vain die böse Hexe uns finden. Die böse Hexe? Ist tot. Hallo, kleiner Jungen. Ruhe, vielleicht sie hört uns nicht. Was? Oh, Kreuki, sie sieht uns. Schmuck dir die Figuren! Was? Ich sehe euch! Grief sie an! Ja, wunderbar! Werf sie an Air! Nimm es! Nein! Max! Haushund! Oh. Ah. Oh no, it's holding me! Ah! It's Come on! Oh, crikey! Was soll wir tun jetzt? Wir spielen Baseball. Hey man, don't you touch my belt! Standing in the sun, I'm about to melt! Old school Hollywood and baseball. Jack Gilardi's 10 feet tall. Old school Hollywood baseball. I'm Ben Pops, and this is Jizzed in My Pants, is take two. First, it might pop out in the face. This one, hopefully not so. Warm it up. Jizz in my pants. This really never happens, you can take my word. I won't apologize, that's just absurd. Mainly your fault for the way that you dance, and now I jizz in my pants. Don't tell your friends or I'll say you're a slut. Plus it's your fault, you were rubbing my butt. I'm very sensitive, some would say that's a plus. Now I'll go home and change. I jizz right in my pants every time you're next to me.